Und warum gehst du da zum DSDS? Ja. Wer hat dich gezwungen? Salut zusammen, ich bin hier in Bern am DSDS-Stand, wo die Leute von DSDS neue Stars bzw. neue Blamierte rekrutieren tun. Irgendwie habe ich nicht so das Gefühl, dass die Berner Feuer und Flamme für den Stand sind, aber ja, mal schauen, was da rauskommt. Viel Spaß! Also du stehst jetzt hier vor dem DSDS-Stand. Was hast du nachher vor? Du möchtest dich hier anmelden und Nein, gar gewinnen? nicht. Ich bin nur da für eine Kollegen Unterstützung. Ja, das sagen alle. Ja. Du bist hier, damit du von DSDS dich blamieren kannst? Nein, eigentlich nicht. Ich würde zwar schon gerne mitmachen, aber ich habe gedacht, nicht besser, ich blamiere mich nicht. Sie sind doch hier für Vorsingen, oder? Kappis. Ja doch. Geben Sie es zu, keiner will es zugeben. Ich muss gehen. Ich muss. Kommen Sie jetzt. Ich bin richtig gemein, ich stand hier an. Ja, ich fahre dir. Nein, lieber nicht. Das brauche ich noch. Ich glaube im Fall, du bist da wirklich, du bist zum Singen da. Nein, ich glaube es wird nicht. Ein Berner Mundartlied. Du hast so ein cooles Berndeutsch. Nein. Berndeutsches Rap. Nein, ich kann dir nicht singen. Für einen Rapper, ich besorge dir den Rapper dann sonst. Ja, sonst hol ihn doch mal schnell. Er will ja nicht, er getraut sich nicht. Warum zieht er den Schwanz ein? Wie alt bist du, wenn ich fragen darf? 32 Jahre. Und das ist zu alt für DSDS? Nein, ich habe viel gearbeitet mit der Musik von meiner Alt. Du bist schon zu fortgeschritten. Ja, exakt. Sie suchen die Dummen. Warum möchtest du unbedingt mitmachen? Wo? Hier bei DSDS. Also ich weiß nicht, ich will echt nicht mitmachen. Du hast gerade gesagt, du willst mitmachen. Ich würde, aber ich mache es doch lieber nicht. Warum gehst du hier zum DSDS? Ja, Wer hat dich gezwungen? das war eigentlich Spass gewesen. Plötzlich kommen so vor der Pause zwei Kolleginnen und sagen, hey, DSDS ist schon vor unserem Schulhaus. Und wir so, ah, wirklich so, ja, wir müssen singen aus Spass. Also, ja, nicht, dass wir denken, dass wir können singen können, aber gut singen. Es muss jetzt echt mal sagen, sie soll auch dort stehen. Aber Ja, warum bist du nicht dort? Ich meine, die mögen doch so Blondies. Merci. Sing doch mal etwas vor auf Schweizerdeutsch. Ein schweizerdeutsches Mundartlied. Ein Schwan so weiss wie Schnee. Ich kann das nicht. Pff, du bist beim DSDS und kannst nicht singen, oder was? Nein. Nein, ich kann nicht singen. Ja, was machst du denn da? Die meisten Leute, die nachher voten, sind ja Deutsche. Kannst du mal sagen, liebe Deutsche und dann, warum sie für dich stimmen sollten? Liebe Deutsche. Liebe Deutsche, stimmt für mich, weil ich bin ein Schweizer. Liebe Deutsche, macht aus DSDS SSDS. Ich stelle jetzt noch vielleicht so ein paar einzelne Fragen zum DSDS. Zweimal hat in den letzten Jahren eine Schweizer Person gewonnen. Wenn und wer? Also, einen weiß ich nicht, aber der Luca Henny, den weiß ich. Die andere Person ist mir nicht bekannt. Das ist Beatrice. Beatrice Egli. Genau. Keine Ahnung, Luca Henny, glaube ich. Und die andere war da die schöne Blonde, gewesen, wie heisst die? Keine Ahnung, wie sie heisst. Mann. Aber wie heisst sie schon wieder? Beatrice. Ja, Beatrice Egli, genau. Stimmt, ja. Wie viele Kantone hat die Schweiz? 24. 26. Aber knapp. Okay, welches sind Halbkantone? Ich glaube, da Innenhoden, Aussenhoden. Aussenroden. Oder Ihr habt gesagt, ihr seid Berner, ihr redet schnell. Sagt mal, wir Berner reden nicht langsam, wir Berner reden schnell. Wir Berner reden nicht langsam, wir Berner reden schnell. Jetzt sag das mal so schnell, wie du kannst. Wir Berner reden nicht langsam, wir Berner reden schnell. Nein. Ja, vielleicht noch ohne Versprechen. Wir Berner reden jetzt langsam. Nein! Du hast gesagt, du bist ein echter Berner. Ja, genau. Keine Wurzeln in Holland oder so. Nein, also noch ein bisschen Freiburg drin, aber das darfst du nicht so laut sagen zu Bern. Aber nein. Nicht Holland? Nein, gar nicht. Gar nicht. Nein, gar nicht. Das ist andere Leute. Wirklich nicht Holland? Gar nicht. Ich meine, keine Ahnung, es wirkt so ein bisschen, als hättest du etwas gekifft. Kannst du uns noch ein Schweizer Mundartlied vorsingen? Von wo bist du genau? Ich bin von Zürich. Von Zürich. Vielleicht irgendwie so, ich schenke dir mein Herz. Kann ich nicht. Kann ich schon, singe ich nicht. Ich kann aber Dings, wie geht das Lied da? Ein bisschen Ferien, es fühlt sich an wie Ferien. Ich bin ein Zürichmann im Bett. Oben ist ein Luftseilbad, drüber hat der Florian Susi auf ein Sesseli. Rosalie, die Rosen sind für dich, Mi amor, du siehst so traurig aus, als wäre jemand gestorben. Bist du mal mehr interviewen? Nein, stimmt nicht. Oder mal, weißt du was? Kannst du etwas singen? Nein. Lionel, komm jetzt. Nein. So ein schönes Basler Mundartlied. Ja, das gibt es eben leider fast nicht. Habe ich mir eben auch gedacht. Scheiße gelaufen. hä? Nein, mach Platz, ich muss fahren. Ich bitte Sie. Nochmal, Berner sind doch immer so chillig. Ja, ich bin sehr... Nein, soll ich mitlaufen? Ja, das... Also, sie fahren ja nicht schnell, also von dem her geht's eigentlich.